Hi, eigentlich sollte heute ein Video kommen, wie ich meine Schalker Farm zu Ende baue, aber da es wegen Zeitgründen nicht ging, hatte ich die Idee, einfach ein Bad Video aufzunehmen. Und da ich das mit einem Freund aufgenommen hatte, hatte er die Idee, dass ich einfach mal das Paluten Soundpack benutze. Falls ihr das nicht kennt, das ist halt einfach ein Soundpack, wo ein paar Stimmen von Paluten eingefügt wurden. Es ist auch sehr witzig, weil wenn ich jetzt einfach mal Schaden genommen oder genommen habe, dann kommt dieses Geräusch. Oder bei ganz anderen Sounds, wo ich mich auch, glaube ich, einmal erschrocken habe. Also viel Spaß mit dem Video. Kurze Zwischenbemerkung, alles was in diesem Video vorkommt, ist copyright-frei. Und das wollte ich halt einfach nur noch mal kurz sagen. Und lasst gerne ein Like und ein Abo da. Und schreibt mir gerne mal einen Kommentar, was ich jetzt nächstes machen soll. Oder wie euch das Video gefallen hat. Vielen Dank. Was für eine Map ist das? Ich glaube, wir haben rechts Leute und sonst nichts. Und? Das hört sich schon mal komisch an. Das Soundpack. Ich glaube, ich muss dann auch den Sound mal leise machen. Das kriege ich ja gleich noch einen Herzinfarkt. Er baut sich da unten ein Ding. Junge, wenn ich Wolle hole, dann hört sich das richtig komisch an. Oh Mann, mein Block ist einfach wieder zurückgebuggt. Ich baue so einen Block ab, was passiert? Er ist wieder da. Hast du ihn runtergehauen? Nein. Nee, okay. Dieses Soundpack hat mich gerade zu hart Guck mal. irritiert. Das Bett ist weg. Ich hab einfach nur Blöcke gebläst und gehofft, dass sie dann dagegen laufen. Wir können einfach mal rüber. Ja, perfekt. Oh Junge. Ich hab diese dumme andere Art ausprobiert. Ja, und ich habe gerade richtig verkackt. Schneidest du raus, ne? Wer weiß. Perfekt. Jo, danke, Weiß. Hast du noch eine? Nein. Okay, ich hab ihn. Aber das war los. Ich bin dead. Nach rechts, ne? Links. Links, okay. Oder möchtest du die jetzt? Nö. Noch haben die nicht eingebaut. Ja, jump du einfach rüber. Ja, den hast du. Oh, er ist auf der Wand. Da paar beide. Okay, perfekt. Ja, nee, ich dachte, der eine Typ schlägt nicht, sonst hätte ich den geholt. Hilf. GG. Ich hab Legs. Und wie ist es im Soundpack? Komisch. Ja, perfekt. Oh. Ich glaube, grau kommt gleich. Oder blau. Grün versuchen zu killen. Okay. Ja, grau kommt. Ja, ich bin runter. Da müssen wir nur aufpassen von links. Kann dann noch ein grüner kommen. Hast du die runtergehauen? Nein, ich habe da unten ein Loch gegraben und sind beide runtergefallen. Okay, das ist gut. Und die haben sogar noch gesehen, wie ich das Loch da gegraben habe. Hallo? Hm? Von links könnte von links konnte links. Ja, kommt gleich von der Grüne. Der droppt safe TNT. Nee, der hat nichts. Okay, kümmere du dich um den Grünen, ich versuch mal. Oh, schade, Grau ist schade, das runter. wäre schön gewesen. Der eine Grau ist weg. Soll ich den zweiten Grauen angreifen? Nee, der geht. Welcher Grau denn jetzt? Ja, da drüben. Einer wäre rübergekommen, aber den habe ich runter. Ah, schade. Okay, warte mal. Ja, ich warte hier unten. Oh, weh. Warum bin ich ihn jetzt nicht gesprungen? Och, Ey, Mann. grün, grün 2 ist da. Oder 1. Du, gib mir noch mehr Knockback.
Ist er nicht runter? Nee, er stand unten noch an einem Block. Ja, gut. Ja. Ah, schade. Und deswegen, Nee, ne? ich bin gerade runtergesprungen. Ich auch. Ich bin extra runtergesprungen. Also nicht so runtergesprungen. Ich bin gerade von Leuchtturm runtergesprungen und dachte mir nix. Und plötzlich wird das Bett abgebaut. Ich hatte keine Blöcke mehr. Und was mache ich? Spring runter, um mir Blöcke zu holen, weil es so schneller ist als zurücklaufen. In der Luft. Bed destroyed. Ja, super. Ich guck dir Kannst mal mir dann zu. mal sagen, wobei es ist? Du musst eigentlich nur überleben. Okay. Oder? Da ist er. Er läuft rechts, du kannst ihn runterhauen. Ja, nice. GG. Oh, das ist doch. Ja, gut, weil wir da quer runtergesprungen sind. Er ist runter. Der weg. Hol mal eine Schere. Ja, da hab ich dir gesagt, hat's getan, ich bin hinter dir. Okay, dann mach's nicht. Mit dem Paluten-Pack werde ich besser werden. Ja. Dann wird man direkt zum Gott und wird Gott bridgen können. Mhm. Also Schweine werden wir nicht schlagen. Hey. Wir Gibt ja sind. auch so ein Tanz, also so, wie heißt es, wenn man das Bett abbaut, dass dann da so ein Schwein kommt. Mit, Ja? mit einer, Das ja, kann mit ich einer eigentlich mal gucken, ob ich Kofferbox. das habe. Ja, dann geh einfach in die Lobby. Ja, mach ich doch gerade. Da. Ich gucke, sonst kaufe ich mir das. Sägesensor Kill. Oh Mann, jetzt werde ich wieder. Da Betten. Ja. Aber. Nee, kostet nur 300.000. 100.000 kostet das Schwein. Ja. Mal gucken. Ja, habe ich ja. Ich glaube, ich habe das nämlich mal gezogen. Aber ich weiß es nicht. Warte mal. Kann man das überhaupt ziehen? Jo, was passiert mit den Blöcken? Ja, wenn du kaufst, dann ist das ein schönes Geräusch. Ein super witziges. Ja. Okay, einer baut sich von oben längs. Das war natürlich schön. Ich Ja, habe die Hunde. Ich habe leider über den Block anvisiert und deswegen konnte ich den Block da platzieren. Kümmer du dich mal um den Typen. Das Bett von denen ist nicht mal eingebaut. Ja, er ist weg. Hast du mein Bett zerstört? Was ist? Hast du mein Bett zerstört? Dieses. Nein, Hast du das es ist, wenn gehört? man hier. Gute Frage. Weiß nicht mehr, wann das Geräusch kommt. Gefühlt, wenn ein Kill ist, glaube ich. Nee. Also bei mir war das, als ich ein Bett zerstört habe. Hinter dir. Ich sehe. Der zweite kommt auch gleich, wenn er den Weg gefunden hat. Zweite Shit. ist runtergefallen. Oh mein Gott. Sonst hätte ich nicht überlebt. Ich sag's dir jetzt schon. Wie viele Herzen? Ja, ich habe 3. So, ich schieße einen Fireball. Ich bin Ted. Ja, danke. Oh Mann, ich hab doch gesagt, geh da weg. Ich wollte gerade umdrehen. Aber jetzt mal wirklich, dieses Soundpack, ich lasse es drin. Mach das. Hat es nicht sogar nur in den früheren Versionen bei ihm hingehauen? Ja. Also er hat das nur für eine alte Version gemacht. Ja, ist gut. Wir spielen ja in der 1.8.9. 8.9. In der PvP-Version kommt alle in die 1.8.9. Ja, die beste Version für PvP. Ja, 1.8.9 Optifine ist einfach das Beste. Brauchst nicht mal einen Client. Bed's dead. Okay. Bed ist, er ist auch dead. Also manche Sounds kommen gefühlt so random, ne? Jo.
Oh, gut gesaved. Okay, ich bin kurz weg. Warum bist du jetzt weg? Ich bin tot. Er hat mich jetzt echt verlassen. Was soll ich denn jetzt ohne dich machen? Ich bin nix. Der ist dead. Ja, ich bin dead. Jo, gib mir noch mehr Knockback. Jo. Muss man dazu was sagen? Außer das? Das ist dumm! Kennst du es, wenn die Leute so richtig so... wie Wo ist er? Wo ist so- er? Ist er tot? Nee, das Ding ist, ich habe ihn runtergeschlagen. Er ist zurückgebackt. Ja, und er ist so dieses... Wenn die so Ich richtig weiß leider langsam nicht, wo er ist, also. Wenn die so richtig Jo. langsam runterfallen. So, willst du auch nochmal sterben? Perfekt. Ja, hast du... Oh mein Gott. Hilfe. Okay, du schaffst es. Liegt von der Kante. Geht doch. Hallo? Oh, wieder hat ein Schwert zu viel gekauft. Ja. Egal. Ich hol dir das. Ja, mach das. Nein, jetzt habe ich Endstone gekauft. Nein, hä? Geht doch. Nein, hä, was? Jo. Okay, läuft bei denen. Ja.
What? Er hat mich einfach. Was? Hex on Green. Okay, wir werden einen Report bekommen. Warum? Ja, hast du nicht gesehen, was die geschrieben haben? Nee, Die sagen, warum? dass wir hacken. Hack Junge, wir on sind Green. scheiße. Wir sind scheiße. Warum sagen die das? Sind wir nicht türkis? Lime. Wir sind türkis. Hey, wir sind grün. Der denkt sich jetzt auch wieder so. Scheiße. On. No. Extrem viel Geld für Internet. In anderen Ländern kriegst du zum Beispiel auch Ja, Mobiltarife. ist er gerade wieder zurückgebackt? Was? Ist er gerade wieder zurückgebackt? Ja. Wenn der unser Jo, Bett die bekommt, backen richtig. der leckt richtig. Beide Nein, der darf lecken. nicht unser Bett bekommen. Der hat. Das ist unfair. Du musst das Pack auf jeden Fall verlinken. Mach ich eh. Verlinke alles unter meinem Video. Hier, guck mal in die Videobeschreibung. Da ist alles drin. Auch deine Grafikkarte und all so ein Kram. Also nee, das hier könnte ich eigentlich auch irgendwann mal machen. Dass ich hier Punkt Setup das verlinke. Ja. Ich gehe mal kurz auf Gelb, weil ich habe irgendwie Angst, dass Gelb uns gleich holen möchte. Kannst du ja machen, wenn Grafikkarten wieder normal viel kosten. Oh, scheiße. Ja. Nee, ne? Nein, Der komm. da. Lebst du noch? Hä? Ach so, unser Bett ist der. Stimmt. Oh, da habe ich ja gar nicht dran gedacht. Kettenrüstung. What the Ach fuck? so, das. Ich habe gesagt, das Bett existiert nicht mehr. Holt ihn. Gut gemacht. Rot, rot, rot. Hehe, dieses Jump-Ding war so OP. Sag ich doch. So, das war's auch mit dem Video. Das ging jetzt, glaube ich, so 20 Minuten. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Mir hat es auch sehr viel Spaß gemacht, das aufzunehmen. Alles Wichtige verlinke ich unten in der Videobeschreibung. Und dann tschüss, bis zur nächsten Folge.